Anrede von Ernst Stadler Ich bin Flamme, Durst und Schrei und Brand. Durch meiner Seele enge Mulden schießt die Zeit. Wie dunkles Wasser, heftig, rasch und unerkannt. Auf meinem Leibe brennt das Mal Vergänglichkeit. Du aber bist der Spiegel, über dessen rund die großen Bäche alles Lebens gehen und hinter dessen quellend goldenem Grund die toten Dinge schimmernd auferstehen. Mein Bestes glüht und lischt, ein irrer Stern, der in den Abgrund blauer Sommernächte fällt. Doch deiner Tagebild ist hoch und fern, ewiges Zeichen schützend um dein Schicksal hergestellt.